Gott heult Ephraim Lessing Nathan der Weise Dritter Aufzug, Achter Auftritt Die Szene unter den Palmen in der Nähe des Klosters, wo der Tempelherr Nathans wartet. Tempelherr geht mit sich selbst kämpfend auf und ab, bis er losbricht. Hier hält das Opfertier ermüdend still. Nun gut, ich mag nicht, mag nicht näher wissen, was in mir vorgeht, mag voraus nicht wittern, was vorgehen wird. Genug, ich bin umsonst geflohen, umsonst, und weiter konnte ich doch auch nichts als fliehen. Nun komm, was kommen soll. Ihm auszubeugen war der Streich zu schnell gefallen, unter den zu kommen ich so lang und viel mich weigerte. Sie sehen, die ich zu sehen, so wenig lüstern war. Sie sehen, und der Entschluss, sie wieder aus den Augen nie zu lassen. Was, Entschluss? Entschluss ist Vorsatz, Tat. Und ich, ich litt, ich litte bloß. Sie sehen, und das Gefühl an sie verstrickt, In sie verwebt zu sein, war eins, bleibt eins. Von ihr getrennt zu leben, ist mir ganz undenkbar. Wär mein Tod, und wo wir immer nach dem Tode noch sind, auch da mein Tod. Ist das nun Liebe? So liebt der Tempelritter freilich, liebt der Christ das Judenmädchen freilich. Hm, was tut's? Ich hab in dem gelobten Lande, und drum auch mir gelobt, auf immer da, Der Vorurteile mehr schon angelegt. Was will mein Orden auch? Ich, Tempelherr, bin tot, war von dem Augenblick ihm tot, Der mich zu Saladins Gefangenen machte. Der Kopf, den Saladin mir schenkte, wär mein Alter. Ist ein Neuer, der von allem nichts weiß, was jenem eingeplaudert ward, Was jenen bannt, und ist ein Bessrer, für den väterlichen Himmel mehr gemacht. Das spür ich ja, denn erst mit ihm beginne ich so zu denken, Wie mein Vater hier gedacht muss haben, Wenn man Märchen nicht von ihm mir vorgelesen, Märchen, doch ganz Glaubliche, Die Glaublicher mir nie als itzt geschienen, Da ich nur Gefahr zu straucheln laufe, wo er fiel. Er fiel? Ich will mit Männern lieber fallen, als mit Kindern stehen. Sein Beispiel bürdet mir für seinen Beifall. Und an wessen Beifall liegt mir denn sonst? An Nathans? Oh, an dessen Ermunterung mehr als Beifall kann es mir noch weniger gebrechen. Welch ein Jude! Und der so ganz nur Jude scheinen will. Da kömmt er, kömmt mit Hast, glüht heitere Freude. Wer kam vom Saladin je anders? Hey, hey, Nathan! Wer nicht mit Hast, blüht heitere Freude. Der so ganz nur Jude, es wird gespürt, dann wird nur Süßdlöbel gespürt. Vielen Dank.